Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Es tut mir leid, es tut mir so leid Du kannst mich auch von einem Baum schubsen Vielleicht später, fürs Erste reicht mir ein Aufklärungsbericht Du warst hier schon mal Was erwartet mich, abgesehen von ansteckenden Kleinkindern und billigen Zeitschriften von 1952 Burschen mit Apfelbäckchen Lick sie weg! Jemand hat schon alle Kreuzworträtsel darin ausgefüllt Und zwar falsch, mit Filzstift Barbaren Du weißt nicht, wie ernst es ist Jetzt gerade bist du nur im Wartezimmer Der wahre Horror lauert hinter dieser Tür Und er kennt deinen Namen Templeton Oh, heute geht es aber schnell Oh, kalt! Setzen! Okidoki Oh, keine Sorge, Kumpel Dr. Calvin macht deine Auers ganz schnell wieder weg, ja? Verflucht seien die Schicksalsschläge, die mich hierher geführt haben Der Mann ist ein Komiker Die Verzögerung tut mir leid Wir hatten einen Notfall Ein Kind hat einen Stift verschluckt Oh, das ist ja furchtbar Ich habe gesagt, ich komme gleich Setz dich einfach hin Und schreib deinen Namen auf Das ist ja furchtbar Nur ein Witz Ich liebe Witze Freund, Römer, kleiner Mann, leih mir dein Ohr Ich suche nur nach Spinneneiern Nur ein Witz Die Spinnen sind bestimmt schon geschlüpft Nur ein Witz Keine Infektion Hört, hört Das schreit nach einer Party Ich liebe die Rülpsmaschine Äh, jepp Babymann hat sich eine distale Radiusfraktur zugehopperlart Pff, erstes Jargon Rückwärtsgang Piep, piep, piep Drücken wir es auf eine Weise aus, die jeder verstehen und genießen kann Ah, Dr. Calvin, Dr. Calvin Meine Armknochen macht ganz doll Aua Ach, herrje, Skelly Ich glaube, dein Handgelenk ist gebrochen Das ist doch schrecklich Aber Dr. Calvin Werde ich je wieder Ukulele spielen können Klar, Skelly Du wirst mal der König des Luau Hula, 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 hula Hula, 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 hula Siehst du? Du wirst wieder so gut wie neu Ach, darauf kannst du wecken Mrs. Kirk wickelt dir einen schicken Gipsverband um dein Aua Und weil du so ein guter Junge warst Hast du dir einen hübschen Luftballon verdient Au Nur ein Witz Du brauchst eine Tetanussspritze Sauer, Lutscher Jepf, die Roten sind meine Ihr werdet bald wieder hier sein Nur ein Witz Sei vorsichtig Und das ist so gut Aber ich sage, wie es schon gut ist Ich bahke, wie es schon gut ist Ich versuche den Kopf